so dann mache ich hier noch mal einen eingang rein irgendwie muss ich hier auch rein bekommen also schafe ich denke mal dass es reicht denn die schafe da hühner da und kühe da dann wollen wir noch ein bisschen gravel nachher ein paar wege zu machen ich glaube nicht dass ich so viel mit habe gar kein gravel ist entweder in der lagerhalle oder drüben eine halbe großen hätte ich die ec und pc ist ja gar nicht gebraucht also ich vermute mal dass ich jetzt so blöd gewesen bin und die halle gebaut habe das schön für klingst und immer gebrannt habe und das vergessen hat dass hier auch noch was drin ist bestimmt haben wir auch noch marvel drin so wie ich mich kenne da kann ich mich anscheinend doch nicht so gut ich habe glaube ich hier drin gewesen gravel so geizig mal ein bisschen mehr dafür aber die erde weg wenn ich schon mal hier bin dann mache ich das auch gleich fertig dann renne ich nicht noch mal zurück nach hause also so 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 mal manchmal kann ich schaufeln auch schon wieder unpraktisch sein dass man gar nicht so genau mit kriegt wo man es überhaupt hin kloppt Einfach mal immer auf den Eck teilen, das machen. So, ich will ja nicht, dass die Ollenviecher hier Creeper Besuch bekommen. Da auch noch eine Fackel hin. Es kann zwar sein, dass er hin und wieder mal so ein Vieh spawnt, aber er ist dann eher unwahrscheinlicher, wie heller es hier ist. Hier ist bestimmt Light Level 6 oder so in der Mitte. 7, 6, ja, sag ich doch. Aber besser als wenn er jetzt, naja, 2 oder 3 ist und da noch viel mehr spawnt. So. Ich mach da nochmal einen Fackel hin. Dann passt das schon. So. Ich muss noch mal kurz nach Hause gehen. Ein paar Koppelstone Treppen mitnehmen. Und dann mal von irgendwo einen Weg hier hin bauen. So. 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 Probieren sie es erstmal aus. Oder zwei Parallelstraßen. Ist mir egal. Doppelt gemoppelt. So. Doppelt gemoppelt. Doppelt gemoppelt. Doppelt gemoppelt. Doppelt gemoppelt. Doppelt gemoppelt. So. Sollte doch erstmal gehen. So rum. So hoch. Geht dann hier entlang. Und dann hoch. Noch ein bisschen Erde oder Koppel mitnehmen. Oder beide. So. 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 So.